Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video auf meinem Channel. Mein Name ist Sven und heute soll es mal um die Vorderachse am Mercedes W211 respektive CLS C219 gehen. Ist ja jetzt doch schon immer wieder vermehrt das Problem, dass es bei den 211ern an der Vorderachse anfängt mit Klappern. Die kommen jetzt alle in ihre Jahre, wo die ganzen Probleme losgehen. Natürlich haben wir die ganzen Anlenker oder auch Querlenker genannt, die doch zeitnah schon eher ausgeschlagen sind, den vorderen und den hinteren. Aber bei vielen Wartungen wird eine Sache selten gewechselt, weil doch der Aufwand relativ groß ist. Wie ihr jetzt hier schon seht, ist die ganze Vorderachse mehr oder weniger auseinandergebaut. Und zwar fehlt hier einmal komplett der Achsschenkel. Der ist einmal hier komplett weg, und zwar liegt das daran, dass das Traggelenk hier beim 211er in diesen Achsschenkel eingepresst ist. Das ist prinzipiell das Traggelenk, was in den hinteren Anlenker kommt. Bei den Modellen vom Mercedes W203 zum Beispiel, bei der C-Klasse, ist die Vorderachse ähnlich aufgebaut. Also wir haben diesen oberen Anlenker hier, dieses U, und wir haben fast genauso diesen vorderen Anlenker. Der ist fast gleich, natürlich nicht derselbe, die sind unterschiedlich groß, unterschiedlich lang, aber der hintere ist komplett anders. Der hintere Anlenker ist nicht wie dieser beim 211er, wo dann der Stoßdämpfer dran sitzt und die Stabi-Stange mit der Koppelstange runter, sondern der ist einzeln separat, genauso wie der vordere. Beim 211er haben wir jetzt hier einmal den Stoßdämpfer an dem hinteren Anlenker befestigt und die Koppelstange. Dadurch ist jetzt, wie gesagt, hier das Traggelenk am Achsschenkel befestigt. Um dieses zu tauschen, müssen wir auspressen und müssen die ganze Sache einmal neu einsetzen. Heißt einmal komplett Achsschenkel ausbauen. Das haben wir jetzt hier an dem Fahrzeug einmal gemacht. Wenn ihr das selber machen wollt und vielleicht irgendwo eine befreundete Werkstatt habt, die das euch aus- und einpressen kann, denkt dran, bei Fahrzeugen bis 2006 SBC, weil die komplette Bremse muss ja abgebaut werden. Bevor wir jetzt zum Zusammenbau kommen, den ich euch dann nochmal so in kleinen Schritten nochmal zeigen werde, was müssen wir denn eigentlich alles auseinanderbauen? Ich habe jetzt nun mal einmal die ganze Sache schon auseinandergebaut, das musste gestern ein bisschen schneller gehen, deswegen konnte ich das leider jetzt nicht für euch aufnehmen. Ich zeige es euch jetzt nochmal im Detail, was eigentlich alles ab muss. Das ist nämlich ein relativ großer Aufwand. Und zwar, bevor wir den Achsschenkel abnehmen können, müssen wir natürlich die komplette Bremse auseinandernehmen. Das heißt, einmal Bremsscheibe ab, vorher natürlich den ganzen Bremssattel weg. Wie vorhin schon mal gesagt, Fahrzeuge mit SBC, vorher SBC deaktivieren oder wenigstens die Batterie abmachen. Dann muss auf jeden Fall die Radnabe ab, bzw. das komplette Radlager ausgebaut werden. Das ist jetzt kein riesengroßer Aufwand an der Vorderachse, da wir ja hier vorne keinen Antrieb haben. Das muss alles ab, weil wir das Bremsleitblech bzw. dieses Hitzeschutzblech von der Bremse auch demontieren müssen. Ansonsten können wir dieses Traggelenk nicht auspressen. Meistens schon festgerostet, heißt schwer wieder rauszuschrauben, bedeutet meistens dann beim Montieren entweder neue Hitzebleche oder Unterlegscheiben. Dann als nächstes müssen wir natürlich die Spurstange lösen, den vorderen Anlenker und den hinteren Anlenker, genauso wie den ABS-Sensor. Die ganze Kabelei, die noch mit an dem Achsschenkel befestigt ist, natürlich abziehen, das ist klar. Und dann natürlich Spurstange, vorderer Anlenker, hinterer Anlenker ausdrücken. Mit einem Ausdrücker, wenn man Glück hat, mit dagegen klopfen mit dem Hammer. Meistens bei Mercedes, aber nur mit dem Auspresser möglich. Die
Anlenker, die natürlich drinnen bleiben sollen, die vielleicht schon mal erneuert wurden, so wie dieser jetzt hier, aufpassen, dass wir diese Gummis nicht zerstören beim Auspressen. So würde ich sagen, fangen wir mal mit dem Zusammenbau an. Da zeige ich euch mal so ein paar Schritten, wie die ganze Sache jetzt wieder zusammengebaut wird. Los geht's! Natürlich funktioniert der Ausbau einmal genauso, nur in umgekehrter Reihenfolge, wie ich es jetzt hier euch zeige beim Einbau. Als allererstes haben wir natürlich jetzt hier wieder den Spurstangenkopf, den vorderen und den hinteren Anlenker und müssen jetzt die erstmal einsetzen. Die Spurstange lassen wir erstmal beiseite, setzen jetzt hier erstmal den neuen hinteren ein und den vorderen, nehmen unsere neue Mutter vom hinteren Traggelenk und setzen die erstmal drauf, dass das erstmal safe ist. Und dann haben wir ja den oberen Anlenker hier noch. Hier hängen wir das jetzt erstmal wieder ein in den oberen, dass wir das erstmal fest haben und machen die Mutter drauf. Erstmal nur ansetzen, die Mutter, dass es erstmal dran ist. Das Werkzeug, was ihr hier wieder alles benötigt, schreibe ich euch natürlich wie immer unten in die Videobeschreibung. Dann müssen wir natürlich hier oben ein bisschen Druck drauf geben, sonst dreht uns die ganze Sache immer mit. Und machen einmal den oberen erstmal fest. Nachziehen tun wir die ganze Sache natürlich danach nochmal. So, jetzt haben wir hier erstmal wieder ein bisschen alles Stabilität dran. Dann können wir jetzt das hintere Traggelenk einmal festmachen. So, festziehen tun wir es dann auch nochmal. Alles erstmal nur festziehen. Richtig dann machen wir, wenn wir alles zusammengebaut haben. Als nächstes den vorderen Anlenker einmal richtig einsetzen, runterdrücken, dass er hier unten rausguckt und die Mutti drauf und einmal festziehen. Auch erstmal nur anziehen, so dass er fest ist. Und als nächstes setzen wir die Spurstange wieder ein. Hier müssen wir aufpassen, die dreht meistens gerne mit. Entweder von unten ein bisschen Druck drauf geben, wenn es gar nicht geht. Hier oben ist meistens Torx oder Imbus zum Gegenhalten. Auch immer mal drauf achten, mal schauen, ob hier schon irgendwo Verschleiß ist an diesen Sachen. Ansonsten einmal gleich mit neu machen. So, jetzt haben wir einmal den hinteren Anlenker wieder dran, den vorderen Anlenker wieder dran, die Spurstange wieder dran, den oberen Anlenker haben wir dran. Als nächstes setzen wir den ABS-Sensor wieder ein. Einmal durchschieben, die Imbusschraube von hinten einsetzen. Es ist dadurch, dass hier die ganze Achse vorne ja auseinandergenommen war, das heißt Bremse ab, alles, kommt man hier an alle Sachen super ran. Hier den Achter Imbus und beim Festziehen wirklich nur handfest machen, den ABS-Sensor. Nicht festrammeln, einfach nur einmal handfest anziehen. Das reicht schon. Da haben wir schon einen Großteil wieder zusammen, also ist alles kein Hexenwerk, funktioniert alles relativ einfach. Als nächstes müssen wir das Hitzeblech wieder anbauen. Hitzeblech nehmen, schauen, wo die Ausbuchtung hier ist für den ABS-Sensor. Einmal durchschieben, einmal festhalten und einmal festmachen. Wenn das jetzt so wie bei mir hier an dem unteren zum Beispiel so weggerostet ist, nehmt am besten eine Unterlegscheibe, die ihr dann nochmal mit drüber setzt, damit das Hitzeblech dann auch wieder ordentlich fest ist. Ansonsten, wenn das Geld jetzt nicht so schlimm ist,
einfach ein neues Hitzeblech kaufen. Aber meistens tut es auch eine Unterlegscheibe, um das wieder ordentlich zu fixieren. Und einmal ordentlich festziehen. Auch hier nicht übertreiben. So, einmal Hitzeblech dran. Als nächstes müssen wir die Radnabe wieder aufsetzen. Hier vorher, weil wir ja hier alles sauber gemacht haben zum Auspressen von dem Traggelenk, einmal mit ordentlichem Mehrzweckfett, mit Schmierfett einmal schön wieder einfetten. Dann die Radnabe aufsetzen und das Radlager einsetzen. Hier auch vorher mal das alte Fett ein bisschen entfernen. Hier nochmal ein bisschen frisches Fett reinpressen, beziehungsweise was ans Radlager überall machen, dass das immer ordentlich geschmiert ist. Hier vielleicht auch die Situation gleich nutzen und wenn schon Geräusche waren, gleich mal ein neues Radlager. Dran denken, richtig rum einsetzen. Das Radlager ist konisch. Und als letztes dann diesen Verschluss für das Radlager wieder aufsetzen. Einmal festziehen, so dass das Radlager fest ist, aber noch genug Spiel hat. Die genauen Drehmomente schreibe ich euch unten nochmal mit in der Videobeschreibung rein. Und hier mit einem 5er Imbus festziehen. Wenn wir dann das Radlager eingesetzt haben, die Schutzkappe vom Radlager wieder aufgesetzt haben, setzen wir die Bremsscheibe auf. Einmal aufsetzen und die Sicherheitsschraube wieder reindrehen. Einmal fest, einmal durchdrehen. Können wir schon mal gucken, ob das alles gut ist. Mal kurz wackeln wegen dem Radlager. Als letztes noch den Bremskolben ansetzen. Und einmal den Bremskolben wieder hinten am Achsschenkel befestigen. So, und dann sind wir schon fertig mit der Vorderachse zusammenbauen. Nochmal alle Muttern ordentlich nachziehen, richtig ordentlich festmachen. Wofür es jetzt Drehmomente gibt, die schreibe ich euch natürlich unten in die Videobeschreibung rein, wie schon erwähnt. Auch einmal einen Link für das Traggelenk stelle ich euch unten nochmal mit in die Videobeschreibung. Und ansonsten würde ich sagen, sind wir hier fertig. Die andere Seite ist natürlich genau dasselbe Spiel, funktioniert ganz genauso und sind wir durch für heute. Ich hoffe, ich konnte euch wieder ein bisschen weiterhelfen. Man kann die Sache an sich selber machen, wenn man ein bisschen Geschick dafür hat. Und da wünsche ich euch noch einen schönen Tag und dann sehen wir uns hoffentlich beim nächsten Video wieder. Bis dann, ciao!